Moin Moin Freunde, was geht? Herzlich willkommen zu einem erneuten Video hier auf dem besten Zweitkanal der Schweiz und mittlerweile auch Deutschland. Wir machen heute eine gechillte Fragerunde auf Twitch. Der Chat stellt die eine oder andere Frage, ich beantworte sie. Ab dafür. Schaust du die EM, die Europameisterschaft? Ich werde die Schweizer Spiele schauen, denke ich. Aber sonst, ja, wahrscheinlich während der WM. Es ist immer so, ich bin nicht gehypt und dann während der EM, WM wahrscheinlich EM, bin ich dann trotzdem gehypt. Yes. Aber ich bin jetzt nicht so der Fußball-Fan, so richtig so. Das bin ich nicht. Ich brauche noch eine 4. Rolex. Dies wäre für mein rechtes Fußgelenk. Kannst du mir eine empfehlen? Bro, ich habe nicht mal eine Rolex. Alle Leute denken ja immer, oh, die Schweizer, die sind so rich. Aber eigentlich, es gibt schon viele riche Schweizer, aber es gibt auch viele nicht riche Schweizer, Digga. Und ich bin einer davon. Wann hattest du deine letzte Beziehung? Ich hatte meine letzte Beziehung vor 2 Jahren, I guess. Vor 2 Jahren, glaube ich, ja. Aber die ging nur 5 Monate und es war auch meine einzige Beziehung bis jetzt, ja. Weil irgendwie, ich weiß nicht, so... Ich strebe jetzt gerade nicht danach. Nee, ist nicht sad, Chat, nicht sad. Ich strebe jetzt nicht nach einer Beziehung direkt, weil ich bin richtig glücklich ohne momentan. Ich bin auch nicht ein Mensch, der unbedingt Sex braucht. Klingt richtig dumm, aber es gibt viele Leute, oder Kollegen, die brauchen irgendwie Sex, so richtig, aber ich brauche jetzt Sex nicht. Ja, komm, scheiß mal auf die Fs im Chat, shut up. Ich habe die gleiche Meinung mit 24 Tore. Ja, keine Ahnung, ich denke immer, wenn es einem selber gut geht, dann ist ja schön so, man muss nicht, ich denke nicht, dass man eine Beziehung haben muss, nur weil es gesellschaftlich anerkannt ist, so. Ich bin momentan in meinem YouTube-Dings drin, ich verbringe so viel Zeit vom PC, ich schneide Videos, ich bin da, ich bin dort und es wäre auch extrem schwierig für mich, eine Freundin zu haben, die nicht das Gleiche macht beruflich. Oder, ja, es muss einfach eine Freundin sein, die Verständnis dafür hat. Bist du noch Jungfrau? Nee, bin ich nicht, Bro. Aber diese Frage, Bro, komm, shut up. Wieso bist du Schweizer? Weil meine Eltern mich so geboren haben. Kommt wieder mal ein Roadtrip durch die Schweiz. Ich habe, für die, die es nicht wissen, ich habe auf Schweizerdeutsch immer Roadtrips gemacht und Videos von Roadtrips. Vielleicht, ja, wenn es passt. Aber ist halt schwierig, das auf Hochdeutsch zu machen, so. Wir gehen auf einen Roadtrip mit einem Kollegen, ich glaube Ende Juli, nach Italien und da werde ich vielleicht filmen, vielleicht auch nicht. Ja, mal schauen. Seit wann kennst du Milo? Ich kenne Milo. Milo heißt es. Seit wann? Seit 4 Jahren, denke ich. 4 Jahren kenne ich Milo, ja. Ich kenne Milo schon richtig lange. Milo ist einer der ersten gewesen, der YouTube auf Schweizerdeutsch gemacht hat. Das ist richtig krass. Aber Milo, Digga, Milo und ich, diesen, Bro. Milo und ich wirklich diesen. Milo fühle ich, Digga, ich fühle den Grind. Kann man so sitzen? Verdienst du mit Twitch genug, um davon leben zu können? Ja, ich mache ja nicht nur Twitch, also Twitch ist nur so ein Nebenbei-Ding. Das größte bei mir ist TikTok. Meine größte Plattform ist TikTok mit 1,2 Millionen. Dann kommt Instagram mit 120.000, dann YouTube mit 80.000 oder 85.000 und ich denke, der Zweitkanal ist dann das 4. größte, aber Weird Flex, Bro. Nee, ich verdiene mein Geld hauptsächlich mit Instagram. Durch Twitch verdiene ich auch Geld, aber nicht so viel. Also es ist so im Monat 500 Franken. So. Es ist ein bisschen was und es kommt auch im Jahr dann 6.000 Franken zusammen. Der Mathe-Profi, Digga. Aber es ist nicht so viel, ja, es ist wirklich nicht so viel Geld. Also es ist nicht genug Geld, dass man davon leben könnte, so. Und ich kann auch zu wenig streamen. Ich will eigentlich mehr streamen. Ich will viel mehr streamen. Ich will öfter streamen. Ich will nicere Sachen machen. Ich habe mir HDMI-Kabel gekauft, dass ich auf der Terrasse im Sommer Grill-Streams machen kann. Wir haben letzte Woche den Dart-Stream gemacht. Ich fühle Streamen richtig, aber mir fehlt momentan gerade so ein bisschen die Zeit, um mehr zu streamen. Dann mach's halt. Du hast keine Zeit. Dann mach's einfach. Ja, das ist so. Aber ich will mehr streamen und ich denke, in der Zukunft wird es schon mehr Streams geben. Ich glaube, in 1,5 Wochen habe ich mit Milo zusammen die Streaming Week, Ich glaube, in 1,5 Wochen habe ich mit Milo die Streaming Week, wo wir eine Woche lang aus einer Wohnung streamen. Also nicht durchgehend, sondern am Morgen immer und abends immer. Und das wird nice, das wird huge, Digga. Das wird so nice. Das wird insane, Bro. Hey Adi, was hast du für eine Ausbildung gemacht? Ich weiß nicht, ob es das in Deutschland gibt. Ich habe eine Ausbildung gemacht als Kaufmann, aber nicht im Beruf, sondern auf einer schulischer Basis. Eine kaufmännische Ausbildung auf einer schulischer Basis. Klingt richtig dumm, ist es auch, ja. Dann habe ich 1 Jahr auf der Bank geschafft, das war richtig wack. Dann habe ich 1 Jahr beim Radio geschafft, beim Lokalradio. Das war geil, aber war jetzt nicht huge. Und jetzt mache ich dieses YouTube-Dingens, Bums, TikTok. Schönste Stadt der Schweiz. Uff, schönste Stadt der Schweiz. Uff, ich weiß es nicht. Ich finde Basel schön, aber nicht so extrem Endstadium schön. Ich finde Luzern ist extrem schön. Zürich ist schön. Ja, chillig, ich habe jetzt bald jede Schweizer Stadt aufgezählt. Ich würde sagen, spontan aus so
Touristensicht denke ich Luzern. Ja, aber jede Stadt in der Schweiz hat irgendwie auch große Nachteile. In Luzern fühle ich die Leute zum Teil nicht so. Ich weiß nicht wieso, aber ich würde sagen Luzern oder Basel. Basel ist schon nice, Digga. Basel ist nice. Nee. Lausanne, Genf. Lausanne, Digga, alle Städte in der Westschweiz kann man nicht gebrauchen. Was ist dein teuerster Gegenstand aktuell? Mein teuerster Gegenstand ist easily einfach mein Gaming-PC, den ich übrigens selber zusammengebaut habe. Selber zusammengebaut, nicht bei Mifcom gekauft für zu viel Geld. Hast du die Scherben des Regenbogenglases noch? Wenn ja, verkauf mir mal. Nee, ich hab die nicht mehr. Hättest du Geld bezahlt für die Scherben des Regenbogenglases? What the fuck? Ja, dann hätte ich sie aufbehalten müssen. Nee, aber ich hab's nicht mehr, Digga. Ist ein Fehler. Das zerbrochene Regenbogenglas, das hätte eigentlich rein künstlerisch, ästhetisch recht nice ausgesehen, aber ist jetzt halt so. Handelst du mit Aktien? Nope, ich handle nicht mit Aktien, aber ich will mit Aktien handeln. Es gibt in der Schweiz einen YouTuber, der heißt Sparkoyote, der macht Videos auf Hochdeutsch über Aktien und ich habe Kontakt mit ihm und wir haben mal einen Termin abgemacht eigentlich, um zusammenzusitzen und das Ganze zu besprechen, aber wir hatten dann keine Zeit. Ich habe nicht extrem viel Geld, ich habe ein bisschen was auf der Seite und wenn das einfach auf dem Konto chillt, Digga, ist einfach dumm so, dann denke ich, kann man auch ein bisschen investieren oder so ein bisschen offensiv, bisschen nicht so offensiv. Mein Bruder hat auch 200 € investiert. Ja, aber Digga, schau mal, 200 € investieren macht in meinen Augen keinen Sinn, weil wenn die Aktien richtig steigen, also so richtig, dann hast du mit 200 € so 240 € und dann ist so, Bro, dann musst du noch Gebühren zahlen, dies, das und dann hast du keinen Gewinn. So, wenn investieren, dann würde ich wirklich so 5.000, 10.000 so. So wenig Geld, finde ich, lohnt sich nicht. Bist du eigentlich auf der Sorcon? Sorcon, these nuts. Ah, Sock on. Oh, das heißt Suck on these nuts. Oh, Digga, ich hab's nie verstanden. Ja, will ich. Wo sind deine Nüsse? Deine Nüsse, sagt man das auf Hochdeutsch? Nüsse? Nie wieder TikToks machen dürfen oder nie wieder YouTube-Videos hochladen können? Das ist eine gute Frage. Boah, ich weiß nicht. Rein finanziell bin ich momentan mehr abhängig von TikTok, aber langfristig gesehen macht YouTube logischerweise mehr Sinn und auch mehr Spaß. TikTok ist halt geil, um so eine Grundreach zu bekommen. Und TikTok ist halt momentan, ob ich es will oder nicht, ist meine Main-Plattform. Aber ich sag, Digga, Bro, ich sag, nie wieder TikToks machen dürfen und YouTube-Videos hochladen. Weil meiner Meinung nach sind YouTube-Videos, haben viel mehr Fleisch am Knochen, wenn man das so sagen kann, haben mehr Inhalt und ich denke, man kann langfristig auf YouTube etwas machen als auf TikTok. In diesem Sinne, Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Zuschauen bei dieser In diesem Sinne, Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Zuschauen von dieser Fragerunde. Wenn ihr Fragen habt, stellt sie sehr gerne in die Kommentare. Ich werde sie nicht beantworten. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace, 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 peace.